champagne. Ain't got time to take a fast break. Lonely days are gone, I'm coming home. My baby, won't you let it? I don't care how much I'm thirsty. Gotta get back to my baby. Lonely days are gone, I'm coming home. My baby, won't you let it? Herr Krimbauer, Sie haben jetzt die Ausstellung kuratiert, sie ist jetzt eröffnet, Sie haben einen vollen Kirchensaal gehabt. Haben Sie in dem Fall mit dem Ansturm gerechnet, dass Sie die Vernissage eigentlich in eine Kirche verleiht haben? Es war zu befürchten, dass das Thema Pop at Basel mehr Publikum anzieht, als wir sonst bei Ausstellungseröffnungen haben. Vor allen Dingen, ich glaube, es ist ein Publikum, was sonst hier noch nicht war. Es zeigt sich schon, Pop at Basel, das habe ich schon vorher festgestellt, in Kontakt mit Musikern, mit denen ich zu tun hatte, die sagten, hier gibt es ein Museum, Musikmuseum, hier war ich ja noch nie, ist ja toll. Also es war zu erwarten. Sie haben sehr viel Objekte zusammengesucht. Wie anstrengend muss man sich das vorstellen, bei Leuten anzuklopfen und zu schauen, dass man Memorabilia für eine Ausstellung bekommt? Das ist jetzt für mich auch eine neue Erfahrung gewesen. Das ist bei so einem, sag mal, zeitnahen, noch nicht sehr historischen Thema viel schwieriger als beim historischen. Weil da gibt es Archive, da gibt es andere Museen, da gibt es fixe Sammlungen. Hier ist ganz viel in Privatbesitz, zum Teil noch in Besitz von den Musikern oder Akteuren selber. Da war die Zusammenarbeit mit dem RFV enorm wichtig, die einfach Hinweise geben konnten, Türen öffneten, Hinweise gaben, frag doch den nochmal. Das Material zusammenzusuchen war teilweise erstaunlich schwierig und ich warte immer noch auf ein Objekt. Welches? Es ist das Atlantis-Schild, was natürlich ein absolutes Highlight wäre, weil es eben so einen wichtigen Ort markiert, in dem in Basel Pop- und Rockmusik über Jahrzehnte live zu hören war. Es kommt noch. An welchem Stück, wo man die Ausstellung sieht, hängen Sie persönlich sehr? Etwas, das Ihnen das Herz geöffnet hat? Ich bin natürlich Instrumentenkundler. Das heißt, mich haben enorm die E-Gitarren, die wir haben, gefreut und vor allen Dingen die Instrumente, an die ich erst auch gar nicht gedacht hatte. Also eine der allerersten E-Gitarren, die wir hier haben, von der Firma Wickenbaker aus Kalifornien 1934 mit der Lunchbox, dem originalen Verstärker. Das ist für mich ein ganz besonderes Objekt, aber das ist meine Deformation professionell. Können Sie vielleicht uns noch ganz kurz sagen, was der Bezug ist von Rickenbacker, wo ja Beatles gespielt haben, zu Basel? Also, die Pointe ist natürlich, dass Adolf Rickenbacker tatsächlich ein Adolf Riggenbacher ist, der 1887 wenige 100 Meter vom Museum entfernt am Gemsburg geboren wurde. Das heißt, wer hat es erfunden? Ein Basler hat es erfunden. Stimmt nicht ganz. Er ist als junger, als Kind noch in die USA ausgewandert und ist aber dann dort wesentlich beteiligt gewesen bei der Produktion und Vermarktung der ersten elektrischen Gitarre. Vielen Dank.